uns wichtig ist natürlich die Geschäftsführung, die muss dahinter stehen. Das heißt, wir haben erstmal das Konzept generell mit denen abgestimmt. Wenn es dann Richtung Anbieterauswahl geht, haben wir auch alle wichtigen Stakeholdergruppen mitgenommen, wie beispielsweise die IT, auch den Gesamtbetriebsrat, die waren auch immer mit dabei bei den Demo-Versionen. HR war auch mit dabei und dann natürlich die Kolleginnen und Kollegen der Rechtsabteilung in Sachen Datenschutz, dass wir das alles abgestimmt haben. Also wir hatten sowohl Offline- als auch Online-Aktionen zum Launch, weil wir natürlich auch viele gewerbliche Mitarbeitenden haben, deswegen auch viele Offline-Kampagnen. Wir hatten Floor-Sticker, wir haben mit Sprühkreide gearbeitet, wir hatten auch ganz klassisch Flyer und wir hatten auch in den Werken Infostände, wo zum einen unsere Standortredakteurinnen dort waren, um so ein bisschen die App quasi zu zeigen und Lust auf mehr zu machen. Und wir hatten dort aber auch unsere IT-Koordinatoren und Koordinatorinnen, die den Leuten auch geholfen haben beim Login, und dann hat das sehr, sehr gut geklappt. Und wir hatten auch noch ein Giveaway, ein kleines Ladekabel, damit man eben quasi connected bleibt, wie auch unsere App P&L Connect heißt. Und dann hatten wir noch verschiedene Online-Angebote. Wir hatten Trainings, wir haben Erklärvideos gemacht, wir haben auch eine Reihe gemacht, um so ein bisschen zu zeigen, wo finde ich was bei der App, wie funktioniert die eigentlich, wie kann ich Kanäle abonnieren. Und genau, bevor es überhaupt losging mit der ganzen Launch-Strategie und mit den ganzen Themen, haben wir natürlich auch unsere Redakteurinnen und Redakteure an den Standorten geschult, damit die eben auch selbstständig das Ganze teilen können und die News vorbereiten konnten für den Launch. Genau, also wir hatten dann gleich am Anfang verschiedene Aktivierungsmaßnahmen. Wir haben einen Fotowettbewerb gemacht, ein Gewinnspiel, wo die Leute in unseren Impressionen, das ist unsere Social Wall, dort konnten die Bilder hochladen, auch Texte, und da haben wir quasi die Bilder prämiert mit den meisten Likes. Da gab es dann ein Giveaway und genau, dadurch hatten wir schon relativ eine große Interaktionszahl, und dann haben wir einen interaktiven Adventskalender auch gemacht. Das hat natürlich ganz gut gepasst, weil wir im September live gegangen sind und dann im Dezember starteten ein Adventskalender, eben auch mit Kommentaren und mit Likes. Ja, und das waren so unsere Aktivierungsmaßnahmen, aber ansonsten setzen wir tatsächlich jetzt auch seit dem Launch der App auf strategische Themen, dass wir die eben noch mehr in den Fokus rücken, weil wir jetzt eben eine Plattform haben, bei der man auch gut die Serien auch ausspielen kann, auch auswerten kann durch das neue Mission Control Tool. Das ist sehr, sehr cool. Das bedeutet einfach für uns, wir haben jetzt mehr Zeit, uns auch eben auf diese strategischen Themen zu fokussieren und die voranzutreiben, und das merken wir natürlich auch, dass das sehr, sehr gut ankommt. Und natürlich auch der People-Content. Also wenn wir Abteilungen haben, die sich vorstellen, die irgendwie beim Workshop waren oder auf einer Messe, das ist auch immer ganz schön. Das sehen wir auch, das zieht, wenn die Leute quasi ihre Kolleginnen und Kollegen dann auch in unserer App oder im Intranet sehen.